Hallo zu einem neuen Video. Das hier ist noch eine größere Gelbbauchunke. Und die Gelbbauchunke, das hatte ich vergessen zu erwähnen, ist eine der giftigsten Amphibien in ganz Deutschland. Wenn sie ihr Gift absondert und du irgendwie davon Kontakt bekommst mit deinen Schleimhäuten, tränen deine Augen, dir läuft die Nase und ja, das sind einfach so. Deshalb nutzen auch manche dieses Gift als Droge, was aber nicht unbedingt schlau ist. Vorne ist noch ein Teichfrosch, das auch mal nochmal sieht. Toll, oder? Gelbohrunke und Teichfrosch. Wir sehen uns beim nächsten Video.